Summit. Hallo und herzlich willkommen zu Folge Nummer 42. Heute mit dabei Timo G. Hallo! Ja. Guten Morgen. Wir haben wunderbar geschlafen. Ich hoffe, ihr alle auch. Ich hoffe, euch geht es gut. Und wir haben endlich ein Schlafzimmer. Zwar noch ohne Dach, aber da kriegen wir auch noch hin. Oh, erstmal raus und die frische Luft genießen, ne? Ah. Ja, Leute, da wollen wir heute hin. Und ich glaube, nicht lange schnacken. Wir legen los. Ich guck mal, ob wir denn alles haben. Wir haben alles abgelegt, glaube ich, außer die scheiß Kartoffeln. Kann ich die vielleicht einfach noch am Grill schmeißen, so, damit die weg sind. Oder essen. Essen haben wir, trinken haben wir. Haken haben wir. Wir brauchen noch auf jeden Fall, was noch in mein Dings muss, ist das Ding hier. Das muss noch in mein Schlafzimmer geräumt werden, nämlich. Boing. Und wir haben ja unten noch eine Waffenkiste, da müssen wir auch noch kurz ran. Das ist eigentlich so eine Kommode für. Ja gut, nee, die ist ein bisschen hoch, ne? So für neben Bett. Aber ja, es geht schon. Was brauchen wir denn nicht? Den hier brauchen wir erstmal nicht. Ach, den können wir irgendwann noch verballern. Die Angel brauchen wir auch nicht. Metallspeer hätte ich schon gerne. Steinaxt. Schrotthaken. Den Hammer brauchen wir eigentlich auch nicht. Den Pfeil auf jeden Fall. Den Pfeil, den Bogen. Essen auch. Trinken haben wir auch. Dann gehen wir mal runter. Das läuft auch hier. Wunderbar. Hier haben wir doch eine Waffenkiste. Habe ich die euch eigentlich schon gezeigt? Ja, ne? So, wir haben Pfeile. Nicht mehr sehr viele, aber wir haben welche. Wir haben eine Schaufel, wir haben ein Fliegennetz, wir haben noch einen Speer, der angefangen ist. Wir haben noch einen Hammer, noch einen Haken, eine Machete. Die Flossen kann ich eigentlich mal anziehen. Paddel brauchen wir nicht. Den kann ich auch mal noch verballern. So. Dann sind wir ready. Auf der falschen Seite. Wir sind hinten. So. Hier geht's raus. Und dann tschüss, Leute. Bis später. Hüppa. Oh. Oh. Das fängt ja gut an. Scheiße, okay. Der Bogen ist durch. Toll. Nice, okay. Schon mal ein Dingsy-Bumsi hier. Da ist alles voller Schrott. Ein Dingsy-Bumsi, ja genau. Ein Kugelfisch. Zack. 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 Reicht das? Ja. Scheiße, unser Leben geht drauf. Ja. So. Alles gut, Bro. Alles gut. Okay. Das können wir dann später. Tauchen können wir später. Jetzt gehen wir erstmal Insel angucken. Weil was zum Fick ist das? Entschuldigung, was zum Teufel ist das für eine Insel? Okay, ist da irgendwas drin? War das jetzt schlau oder dumm? Vermutlich dumm. Oh! Ach, dieser Kackvogel! Ich muss unbedingt mal einen töten. Dass ich das Scheißvieh endlich mal Ruhe hab. Dass ich eine Maske hab. Okay, da komme ich nicht drauf und auch nicht rein. Alter, da ist eine Kiste. Alter. Ein Schrotthaken, nice. Okay, hier ist nix. Hier. Nö. Okay. Dieses Drecksvieh. Ja. Meine schönen Pfeile. Oh, Essen. Okay, cool. Können wir gleich mal ein bisschen was reinballern. Ja, der Vogel kommt schon wieder. Wie? Wie zum Fick kann er mich treffen? Der war da. Oh Gott. Du Arsch von einem Tier, ohne Scheiß. Wow. Ah, doch. Planke, Schrottstein. Hey, er fliegt halt Dauerangriff, ne? Ja, klar. Er ist direkt über mir und lässt dann von da hier nach hier drüben den Stein fallen. Dieser Arschvogel. Okay, hier oben ist nix. Wozu kann ich denn hier hoch? Aua. Aber ich habe ihn getroffen, ne? Ja. Ein Dings hat er. Okay. Das mache ich jetzt noch 10, 100.000 Mal. Oder lässt er mich jetzt in Ruhe? Nö, natürlich nicht. In die Fresse, Alter. Ist halt suboptimal hier, ne? Scheiße. Baller halt meine ganze Munition jetzt mit dem Scheißvieh. Hab ich nur noch Steinpfeile. Aber ist mir egal, das Ding muss sterben. Scheiße, zu früh. Ja, zu spät. Neu. Den hole ich mir wieder. Den auch. Mann, bist du ein Scheißvieh. Keiner mag dich. Wo mach ich denn hier, Alter. Wie? Warte nur, mein Freund. Warte nur. Metallpfeil. Immerhin. Nee, scheiße, rausgetappt. Spiel. Was habe ich jetzt gemacht? Einen Bogen gedroppt. Nice. Okay. Komm her. Komm. Ich krieg dich schon noch. Au. Ja, ich bin selber schuld, wenn ich einen Screenshot machen will dabei, ne? Hab ich ihn? Sag mir nicht, der ist jetzt tot und ich krieg nichts dafür. Weil er in den Boden gebackt ist. Spiel? Nein! Komm! Da war. Komm! Ja. Nein, bleib, wo du... Ich kann ihn halt nicht aufnehmen, ne? Wenn er sich dauernd bewegt. Alter! Ich will so eine Vogelmaske haben. Oder zumindest meine Pfeile. Ja, jetzt bleib doch mal bitte, bitte. Ach, Spiel, sowas fuckt halt ab, ne? Kann ich den irgendwie von da wegbewegen, wenn eine Welle kommt? Ja, jetzt bleib doch mal. Halt nicht mal die Metallpfeile zurück, ne? Also, da schaffst du so ein Drecksvieh zu killen. Stirbst fast dabei und dann verbackt er sich im Boden. Das gibt's noch nicht. Okay, vielleicht ist er später zurück. Okay. Weiter geht's. Was haben wir hier? Hinweis. Okay. Sanjay hat gefurzt. Nee, aber die haben Seetang gegessen und dann hat er gefurzt, die haben alle gelacht, dann hatten die Schweine Angst. Also das war wohl eine so Festung hier der Zivilisation, die noch übrig geblieben ist. Aha. Ja, jetzt sehe ich halt nichts, weil dunkel, ne? Toll. Ich will meinen Vogel haben. Naja, solange der jetzt nicht wiederkommt, in der Zeit, wo wir hier sind, ist mir das egal. Auch wenn ich gerne... Kann sein, dass die Insel ein bisschen verbuggt ist? Auch wenn ich gerne jetzt so ein Ding gehabt hätte. Alter, ich sehe ja gar nichts. Warum ist es immer dunkel, wenn wir auf die Insel gehen? Das ist halt echt. Ja. Okay, zumindest beruhigende Musik. Ah. Wow. Also die haben irgendwie mit den Schweinen war irgendwie was, ne? Die Pest ausgebrochen, oder? Das ist für mich der Tod hier, ne? So verwinkelt und dunkel und ich werde niemals alle Sachen finden. Da geht's noch hoch. Weißt du, wenn du 100.000 Möglichkeiten hast, einen Weg zu gehen. Okay. Überreste. Weiß nicht, ob ich das essen will, was hier rumliegt. Die kann ich nicht aufmachen, okay. Hm. Das ist die Tür. So eine Fackel wäre halt echt geil, ne? Gibt's da nix? Ist da eine Fackel für die Hand? Wenn ich mir so eine mache hier und die dann in die Hand nehme, dann leuchtet die natürlich nicht. Und ich hab Durst. Okay, schade. Ein Versuch was wert. Da ist nix. Oder ich sehe zumindest nix. Da ist was, aber das war außerordentlich schlecht. Das auch. Ist da noch einen anderen Weg? Muss ich doch schaffen. Okay. Bisschen Schrott. Ah, hier wäre auch noch eine Leiter. Geht die hin? Über! Ins Nix, glaube ich. Alright. Alter. Komme ich da rüber? Oder geht's hier weiter? Ich würde das gerne bei Tag machen, damit ihr auch was seht. Und eigentlich sollte ich die Dinger offen lassen, damit ich weiß, wo ich schon war, ne? So, eine Kerze anzünden. Mitnehmen. Warum ist hier alles leer? Voll für den Arsch. Hi, Happen. Haben wir das? Hier. Mm. Okay, das gibt jetzt ordentlich Bonus. Mal hier Reste. Trinken. Lecker. Bisschen hier wegsnacken. Oh, es wird hell, Gott sei Dank. Okay. Da waren wir. Da unten waren wir, da waren wir, da oben waren wir noch nicht. Da kommen wir von dahin. Jetzt hier weiter. Mhm. War ich da drüben? Nee. Aber ich war da unten. Warum bin ich denn nicht darüber? Beziehungsweise da drauf. Da drin war ich, oder? Ja. Aber ich muss drauf. Das funktioniert nicht. Okay. Muss ich wahrscheinlich dann über dieses Seil irgendwie, ne? Okay, hier waren wir. Komm ich darüber? Nee, never, ne? Ich glaube, das überlebe ich auch nicht. Ich höre irgendwas rumlaufen. Krabbeln. Das gefällt mir nicht. Ich mag keine Krabbelfiecher. Okay. Offen lassen. Mhm. Oh, Biokraftstoff. Nice. Okay. Okay, komme ich hier raus? Ja, nice. Okay, da unten war ich, glaube ich, ne? Ich kann mir halt nichts merken hier, weil das sieht für mich alles gleich aus. Cool, eine gegarte Rübe. Plastik brauche ich nicht. Da unten war ich. Gehen wir mal weiter. Da oben sind Bienen. I like. Hey, die meisten Sachen sind leer, ne? Muss das so? Kann ich da irgendwie... Seilrutschen, Werkzeug erforderlich. Okay, da gibt's Seilrutschen. Nice. Da sind Bienen. Das finde ich schon mal gut. Weil die brauchen wir dringend. Aber warte mal, wo Bienen sind, sind vielleicht auch Bären, ne? Haben wir gelernt. Digga. Ich verarschen. Ey. Au. Oh, endlich. 4 Bienengläser. Was ist das? Schmutz. Können wir auch brauchen, weil neue Tiere, Tier-Dingsbums. Hier, Rasen und so, ne? Also eigentlich können wir alles brauchen. So, Honig. Da unten ist so ein Vogel. So einen möchte ich auch mal gerne. Alter, was für eine Stadt, ne? Oh! Was ist das da drüben? Ein Schwein oder wie? Okay. Container City. Ja gut. Wir haben jetzt schon ein volles Inventar. Das ist absolute Spitzenklasse. Ja. Ich frage mich, ob ich so einen fangen kann. Hab ich denn überhaupt alles gelootet hier drin jetzt? Ja. Ob ich so einen fangen kann und ob der was bringt. Es raschelt so. Gibt's hier Schlangen? Nice. Schmutz. Schmutz, Schmutz, Schmutz. Perfekt. Was ist das hier? Caravan, das Tagebuch der Willenskraft. Das haben wir gelesen. Diese Floßleute haben erzählt, dass es kaum noch trockene Orte gibt. Sie sagten, dass Caravan Town das größte Stück Festland ist, das sie auf ihren Reisen gesehen haben. Anscheinend ist der gesamte Planet überflutet, aber es gibt noch andere Planeten. Vater hat mir geholfen, die Rakete zusammenzuschweißen, und Liang und Heng haben das nötige Feuerwerk besorgt. Vater musste sich bei allen für die Explosion entschuldigen. Sie haben mir mein Werkzeug abgenommen, mein Ein und Alles. Nach dem Knall sind sie alle weggerannt, Feiglinge, allesamt, außer natürlich Sanjay. Sanjay ist mir wirklich eine große Hilfe. Okay, benötigt ein explosives Pulver. Das müsste ich haben, aber müsste ich einschmelzen zu Hause. Okay. Müssen wir uns merken. Alter, es hört nicht auf. Ne, da sind wir jetzt hochgekommen, ne? Seht ihr das? Ich glaub, man hört's gar nicht in der Aufnahme, ne? Das ist ganz, ganz leise so ein Rascheln immer wieder. Apropos Aufnahme, wenn ich da so rüber guck, dann sehe ich, dass da ganz schön viel Zeit auf der Uhr steht schon wieder, ne? Und wir eigentlich die Folge beenden müssten. Aber es ist so spannend. Es knarzt überall. Ah, ich find's voll cool hier. So, gucken wir noch kurz mal hier um die Ecke. Haben wir hier noch was? Da waren wir auch. Ja, wir haben noch eine Menge zu entdecken, Leute. Glaub ich, ne? Dann würde ich mal sagen, an dieser Stelle hier vielen, vielen Dank fürs Einschalten. Morgen geht's weiter. Ja, da drüben sind echt Schweine, glaub ich. Wenn's euch gefallen hat, lasst doch mal einen Daumen da und seid auch bei der nächsten Folge wieder dabei. Bis gleich. Timochi. Ciao.